Blumengestecke sind das ganze Jahr über ein unerschöpfliches Thema. Über eine leichte Bleistiftzeichnung wird mit dem Naturkielfer-Waschpinsel Aquarellfarbe stark mit Wasser verdünnt aufgetragen. Wir beginnen immer mit den hellen Farbtönen. Die roten Blüten malen wir mit Cadmiumrot hell. Nach und nach werden dunklere Mischungen ergänzt. Die gelben Blüten erhalten orangefarbene Unterteilungen. Die weiße Blüte im Vordergrund wird mit dem grauen Farbton Neutraltinte konturiert. Die blauen Blüten stehen in lebendigem Kontrast zu den gelben und roten. Das Grün für die Blätter mischen wir aus permanent Grün-Dunkel und lichtem Ocker. Zur Aufhellung kann noch Cadmiumgelb hell zugegeben werden. Die Kelchblätter und Stängel erhalten Kontrast durch permanent Grün-Dunkel mit Sepia. Der Naturkielfer-Waschpinsel hat eine sehr gute Farbspeicherfähigkeit und dabei immer eine feine Spitze. Lediglich durch Aufsetzen des Pinsels ergeben sich bereits kleine Blattformen. Um mehr Kontrast zu erreichen, umgeben wir die helle Blüte im Vordergrund mit dunkleren Tönen. Dunkle Konturen an den Blatträndern lassen diese dreidimensionaler erscheinen.
Mit Geraniumlack bläulich und Krapplack hell werden die noch fehlenden Blüten rechts oben gemalt. Das Zentrum der roten Blüte erhält einen Cadmium-Gelb-Tupfer. Blütenblätter, die im Hintergrund liegen sollen, werden mit einer dunkleren Farbmischung abgetönt. Stark mit Wasser verdünnt, wird Olivgrün zwischen den einzelnen Blättern und Blüten im Hintergrund aufgetragen. Der olivgrüne, leichte Farbton verleiht dem Bild Transparenz und sonnige Wärme. Die Hintergrundfarbe mit Wasser verwaschen. Mit dunklen Farbmischungen werden die Blüten in einzelne Blütenblätter aufgeteilt. Konturen an Blättern und Blüten festigen die Formen. Alle Farbtöne im Bild sollten in helleren und dunkleren Mischungen vorkommen. Dadurch erscheinen alle Farben lebendiger. Unser Blumenbouquet ist überzeugend gelungen.